Viele Unterwasserfotografen bevorzugen sogenannte Wechselobjektivkameras. Darunter versteht man alle Spiegelreflexkameras, auf Englisch DSLR, und als neuere Kameratechnik die Mirrorless-Kameras. Sie alle bieten einen gewaltigen Vorzug. Die Objektive lassen sich austauschen. Damit kannst du die optischen Eigenschaften deiner Kamera sehr bewusst beeinflussen. Und damit auch das Erscheinungsbild und vor allen Dingen die Kreativität deiner Fotografie. Auf was aber musst du achten, wenn du eine Wechselobjektivkamera für die Unterwasserfotografie anschaffen möchtest? Brennweite und Naheinstellungsdistanz spielen keine Rolle. Die bestimmt das Objektiv, das du benutzt. Zum einen ist da wieder die Sensorgröße. Du erinnerst dich? Nicht zu viele Pixel auf kleinen Raum packen. Ergibt unangenehmes Bildrauschen. Bei Spiegelreflexkameras haben sich zwei Standards durchgesetzt. Die sogenannten Vollformatkameras und die sogenannten APS-C-Kameras. Was ist das? Die Sensorgröße einer Vollformatkamera entspricht der Größe eines analogen 35 mm Kleinbildnegativs. Oder ganz genau 36 x 24 mm. Das APS, Advanced Photo System, benutzt kleinere Sensoren. 25,1 x 16,7 mm bei APS-C für Bilder in einem Seitenverhältnis von 3:2. Bei den Mirrorless-Kameras findet man als weiteren Standard das sogenannte Micro Four Thirds. Diese haben einen optisch wirksamen Bereich von 17,3 zu 13 cm. Die Diagonale des Sensors ist damit exakt halb so groß wie die eines Vollbildsensors. Viele Zahlen, die man sich nicht unbedingt merken muss. Wichtig ist nur, eine Vollformatkamera hat einen Sensor, der um den Faktor 1,5 bis 1,6 größer ist als eine APS-C-Kamera und etwa doppelt so groß wie eine Micro Four Thirds Kamera. Und das hat Auswirkungen. Zum einen ist eine Vollformatkamera weniger rauschanfällig. Und sie hatte dadurch in der Vergangenheit häufig eine höhere Lichtempfindlichkeit, sogenannte ISO. Allerdings machen technische Fortschritte in der Sensortechnologie bei APS-C-Kameras diesen Nachteil weitestgehend wieder wett. Einen deutlichen Unterschied wirst du auch bei der Schärfentiefe erleben. Die Schärfentiefe erklärt sich so. Du fokussierst auf einen bestimmten Punkt bzw. eine Ebene im Raum. Der Bereich, der vor und hinter dieser Ebene noch als scharf wahrgenommen wird, ist der Schärfentiefenraum. Dieser hängt direkt von Brennweite und Sensorgröße ab. Je kleiner der Sensor, umso größer die Schärfentiefe bei gleicher Brennweite. APS-C-Kameras haben also tendenziell eine größere Schärfentiefe. Dies kann mir das Leben einfacher machen. Ich muss halt nicht ganz so genau fokussieren. Das stört mich aber ungemein, wenn ich bewusst mit Schärfe und Unschärfe spielen möchte. Unter Wasser wirst du oft mit recht schwierigen Lichtverhältnissen konfrontiert sein. Deshalb möchte ich beim Thema Sensor auf jeden Fall noch auf die Lichtempfindlichkeit zu sprechen kommen. Auch hier warten die Hersteller mit enorm großen Werten auf. Während früher der analoge Standardfilm einen ISO-Wert von 100 hatte, verfügen moderne Wechselobjektivkameras über eine Lichtempfindlichkeit von über 100.000. Dennoch solltest du dich von den großen Zahlen nicht blenden lassen. Die entscheidende Frage lautet nämlich, bis zum welchen ISO-Wert kann man noch halbwegs rauschfrei Bilder machen? Und wie ist die Datenqualität für die Bildbearbeitung? So werden aus den ISO 100.000 schon gerne mal 1600 oder gar nur 800 oder noch weniger, mit denen sich noch sinnvoll arbeiten lässt. Trotzdem, die technische Entwicklung schreitet auf diesem Gebiet enorm schnell voran. Und gerade für Unterwasserfotografen lohnt es sich hier sehr genau hinzusehen und auszuprobieren. Noch etwas, über das in den Werbeprospekten nur ungenügend berichtet wird, aber das auf unsere Bildqualität deutlichen Einfluss hat: der Kontrastumfang oder auf Englisch Dynamic Range. Was ist damit gemeint? Jeder Sensor hat einen Helligkeitsbereich, den er noch darstellen kann. Alles, was heller oder dunkler ist, wird dann nur noch als weiß oder schwarz dargestellt. Und bei allen technischen Möglichkeiten liegt der Dynamic Range der Kameras noch weit unter den Fähigkeiten des menschlichen Auges. In der Unterwasserfotografie brauchen wir einen möglichst hohen Kontrastbereich.
Sonst wird die durch das Wasser scheidende Sonne zum weißen Fleck und das Wasser in der Tiefe zur schwarzen Masse. Auch hier wird allgemein in den nächsten Jahren noch erheblicher Fortschritt erwartet. Wenn du dich aber schon jetzt für deine Kamera für Unterwasseraufnahmen entscheiden willst, versuche in den entsprechenden Internetforen oder Blogs etwas über den Dynamic Range deiner Kamera zu erfahren. Ganz Ähnliches gilt übrigens auch für die darstellbaren Farben. Auch dort kann die Technik noch lange nicht, was der Mensch von Natur aus vermag. Im digitalen Fotografiebereich haben sich in den letzten Jahren zwei Standards durchgesetzt: das sRGB und das Adobe RGB. Diese bestimmen, welche und wie viele Farben gespeichert werden. Dabei hat das sRGB den etwas kleineren Farbumfang. Um es ganz kurz zu halten: Ich würde mir heute keine Kamera mehr kaufen, die nicht mindestens Adobe RGB unterstützt, auch wenn es nur recht selten wirklich von Nutzen ist. Dann aber lassen sich zum Beispiel die Blaunuancen sehr viel schöner herausarbeiten und viele Farben sehen einfach knackiger aus. Der beste Sensor nützt aber im digitalen Zeitalter nur wenig, wenn man nicht sehen kann, was man eigentlich aufnehmen will. Genau wie bei den Kompaktkameras freuen wir Unterwasserfotografen uns natürlich über ein möglichst großes und klares Display. Ob es ausklappbar oder drehbar ist, spielt kaum eine Rolle, da es kaum Unterwassergehäuse gibt, in denen wir die Displayposition verändern können. Und mag das Display auch noch so gut sein, je nach Lichtverhältnissen im Wasser können wir auf dem Display häufig nur sehr schwer Farben erkennen oder die Belichtung unserer Aufnahmen wirklich beurteilen. Dann brauchen wir einen guten Sucher. Wirklich spannend ist allerdings die Frage nach dem Suchersystem. Die Spiegelreflexkameras lenken mit einem mechanisch wegklappbaren Spiegel das durch die Linse einfallende Licht in den Sucher um. Damit erzähle ich dir wahrscheinlich nichts Neues. Bei den Mirrorless-Kameras fehlt dieser Spiegel, das verrät ja schon der Name. Und das Bild im Sucher wird digital erzeugt. In der Unterwasserfotografie haben digitale Sucher einen enormen Vorteil. Die Beurteilung meiner Belichtungseinstellungen wird schon möglich, bevor ich auf den Auslöser drücke. Im Sucher erscheinen Über- und Unterbelichtungswarnungen. Durch die sogenannte Kantenanhebung oder Focus Peaking wird mir angezeigt, wo meine schärfsten Bereiche im Bild sind. Wichtiger ist für mich aber das Betrachten meines Fotos unmittelbar im Anschluss, nachdem ich auf den Auslöser gedrückt habe. Bei einer Spiegelreflex muss ich das Auge vom Sucher nehmen und von hinten auf das Display gucken. Der große Nachteil: Ich verliere meinen Bildausschnitt und muss ihn anschließend wieder neu suchen. Gerade in der Makrofotografie ist das nicht unbedingt eine banale Aufgabe. Anders bei den Mirrorless-Kameras. Das aufgenommene Bild wird mir unmittelbar im Sucher angezeigt. Ich kann sofort Einstellungen korrigieren und direkt wieder auslösen. Das ist schon ziemlich cool. Ich bin ein Verfechter davon, in der Unterwasserfotografie möglichst viele Einstellungen manuell vorzunehmen. Nicht aus puristischen Gründen. Nein, viele Automatiken funktionieren einfach nicht, weil sie nicht für die Lichtsituation unter Wasser entwickelt wurden. Eine Ausnahme mache ich aber: der Autofokus. In 3/4 der Fälle überlasse ich meine Kamera das Scharfstellen. Die Qualität eines Autofokuses liegt dabei dann im Zusammenspiel zwischen Kamera und Objektiv. Für mich muss er leise, schnell und konfigurierbar sein. Leise, da laute Geräusche Fische und andere Lebewesen vertreiben. Schnell, weil manche gute Aufnahmesituation auch schnell wieder vorbei sein kann. Und konfigurierbar, weil ich meinen Autofokus in vielen verschiedenen Situationen brauche. Ich höre schon die Fragen: Und was ist mit der Auflösung? Wie viele Megapixel brauche ich denn nun? Die Antwort ist recht einfach. Willst du deine Fotos auf Facebook oder Ähnlichem posten? Maximal 2 Megapixel. Um sie auf deinem Laptop oder Fernseher anzuschauen? 2 Megapixel sind auch hier noch genug. Um ein Foto auf DIN A4 auszudrücken, reichen 5 Megapixel. Für ein etwa 1 Meter langes Poster kommst du mit 16 oder mehr gut zurecht. Und was ist mit den heute verwendeten 30 Megapixeln? Ganz ehrlich, ich weiß es nicht. Vielleicht, wenn du deine Hauswand bedrucken möchtest. Trotzdem, wir Unterwasserfotografen sind froh, wenn wir immer ein paar Pixel in Reserve haben. Unter Wasser bewegt sich alles.
Deshalb können wir den Ausschnitt häufig nicht wirklich präzise wählen. Der wirkliche Zuschnitt erfolgt dann in der Nachbearbeitung. Und ein paar Pixel mehr schaden dann nicht. Wenn du mich nach einem Resümee fragst, wenn du dir schon die Mühe machst, mit einer Wechselobjektivkamera unter Wasser zu gehen, dann solltest du dich bei deiner Auswahl sehr auf die Qualität des Sensors und des Autofokusses konzentrieren. Wenn du dann noch bei der Objektivauswahl die richtigen Entscheidungen triffst, solltest du zu einer optimalen Bildqualität kommen. Ob du dann auch gute Fotos machst, das hängt dann wiederum ganz an dir.